Bei dir ist wieder der Satz zu Satisfactory. Jetzt muss ich mal kurz schauen, was mir letztes Mal eigentlich gemacht haben. Ich weiß grad gar nicht mehr. Ah ja, okay, das haben wir gemacht. Und dafür braucht man Schwarzpulver. Und da braucht man erst, treibt's mal, ist einer, hey. Ja. Okay, Elektroschnecken. Dann sagen wir, da braucht man andere Sachen dafür. Ja, da braucht man mehr von den Beeren, da braucht man Pilze. Farbpistole brauch ich jetzt nicht unbedingt. Aber das können wir machen. Jawohl. Ja, schau, was da jetzt kommt. Mach schon bitte wieder einen neuen Knoten aus. Okay. Weil da braucht man 10. Haben wir fünf dabei. Müssen wir mal direkt schauen. Ja, da haben wir bloß, fehlt uns einer. Fehlt uns einer. Okay. Tun wir das eine, das tun wir wieder eine, das tun wir eine, das lassen wir. Ich hab irgendwie das Gefühl, dass ich, ah ja, da ist was auf dem Mauspad. Das merkst du sofort, wenn die Maus irgendwie spinnt. Das können wir irgendwann mal in den Dinger nicht da. Das braucht man noch. Und das, ja, wahrscheinlich. Das können wir prinzipiell eigentlich auch weg da. Haben wir so unendlich. Das Kupfererz. Irgendwo Erz. Da ist noch Erz. Das braucht man jetzt ja nicht im Inventar. Das ist eigentlich ziemlich sinnlos, dass wir das da haben. Dann haben wir da Holz und Blätter. Die können wir Haben wir jetzt eigentlich? Okay, nicht so viel. Merkt man, das ist langsamer als wie das andere. Das merkst du einfach sofort. Gut. Da braucht man andere Sachen. So, ich darf jetzt gern mal schauen. Ah ja, das haben wir. Das haben wir gemacht. Okay. Das. Das haben wir. Ja, haben wir das nicht schon eine da gehabt? Stangen braucht man noch. Stangen. Ah ja, Platten haben wir auch noch gebraucht. Nehmen wir mit. Nehmen wir einfach mal mit, weil wir können immer Platten brauchen. Braucht man immer nur für die Ding. Dann nehmen wir das eine und das eine. Und dann können wir das nächste machen. Für das brauchst du das auch nicht. Ich verstehe das teilweise nicht. Komplexer, ja, wo du zwei Sachen machen kannst. Das ist der Awesome-Ding. Fördermast, Förderband. Die Frage ist, ob wir irgendwie, warte mal, den müssen wir noch mal aufbauen. Das haben wir, glaub ich, letztes Mal gesagt, dass wir den aufbauen müssen. Es kann ja sein, dass wir den schon machen können jetzt. Aber ich tät gern hinten das andere mit dem Strom verbinden. Haben wir Beton dabei? Kabel haben wir auch. Das kann man sogar hinkriegen. Oh. So, aber macht man natürlich mit dem Strom da hinten. War Schmarrn, wenn wir das anders machen hätten. Ich hab das Gefühl, jetzt laggt's auch nicht mehr. Seit ich auf Grafikkartenrender umgestellt hab. Ja, okay, ein bissel, aber. Ah, wie viel das schon hat. Okay. Und nicht so viel, aber es ist schon ganz gut, dass das nicht so viel hat. Lass mal schauen, wie schaut's am Strom aus? Na, müsste man wahrscheinlich woanders noch hinstellen. Ich dad fast sagen, dass mer des da herunten dun. Was braucht mer für des? Ah ja. Des, was mer da produzieren, braucht mer. Natürlich, was denn sonst? Halt des. Wenn des jetzt mal kurz Startstelle, is jetzt aa net so schlimm. Braucht mer jetzt mal kurz. Es geht schneller, als wenn mer rumdun. So. Braucht mer, dass mer des da dort aa da kennen. Weil des Blech, ich weiß halt noch net, für was mer des mache sollten. Okay, jetzt hammer so viel, wie mer brauchen. Oder? Kann ich den da net hiesetzen? Hallo? Okay. Dann halt net. Oder? Okay. Jetzt. Okidoki. Mache mer da noch en Masten her. Da hinten werden mer sogar einige brauchen. Dass mer da hiekommen. Hammer noch kein Ding, gell? Die brauch ich eigentlich ja überhaupt net. Des jetzt vor allem. Des Gefühl, des is jetzt langsam. Oder müsst ich da einfach jetzt mal so mache, dass da immer eins kommt? 91. Ich möcht net, dass des eigentlich stillsteht, weil dann steht des alles hier um, dann is der Bohrer ineffizient. 92. Was is mal weg da? Kurzzeitig. Natürlich steht des jetzt alles hier um, aber So. Ich möcht des eigentlich jetzt unbedingt einfach so, dass des nur eins braucht. So. Des Gefühl, da kommt nämlich nur zwei an. Okay. Den Rest lassen mer jetzt einfach mal. Ich glaub, dass sich jetzt ziemlich wieder auffüllt auf 100. Weil einfach zwei auf einmal kommt. Da kommt einfach zwei. Aber wie viel kann der Förderlift? 60. 60. 30. Hä? Bin ich doof? Wieso hab ich da bloß einen angeschlossen? Ich kann zwei Linien machen. Oh Mann, Alter, bin ich dumm. Bin ich dumm. Bin ich dumm. Mal da. Oh Mann. Den mache mer da. Dann. Hallo? Hä? Kann net scrollen. Wieso kann ich net scrollen bei dem? Kann net. Hä? Hey, wieso kann ich nimmer dran? Ach komm. Ich kann net dran. Is doch vorher grad aa noch gange. Hä? Das is jetzt schon e bissel doof. Da is es ja aa noch gange. Deswegen versteh ich das net. Lass mal essen. Ich muss das net so ganz verstehen, oder? Hä? Warum geht das jetzt net? Hä? Irgendwas spackt da grad. Okay, dann mache mer mal kurz was anderes, weil ich möcht jetzt aa noch mal net direkt unterbreche mal. Dann tät ich mal sage, mir mache da jetzt mal den da. Du, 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 du. Schaue mer, wie weit dass mer kommen mit einem. Irgendwann sagt so, is zu lang. Oh, Leitung is zu lang. Ach, da is Elektroschnecke. Da. Cool. Gibt's noch Nüsse? Da is irgendwas komisch. Okay. Ah, da werden mer wahrscheinlich irgendwann viere betoniert haben. Lass mich kurz die Elektroschnecke holen. Mir müssen eigentlich mal schauen, ob mer das irgendwie einstellen können, ob sich die regeneriert oder net. Beziehungsweise, ob mer da Hallo, hallo. Okay, da is die Leitung zu lang. Kenne mer so wahrscheinlich net hin. Da kann ich net mitfahren. Müssen mer wieder außen rum. Oh, hallo, hallo und danke. Einmal außen rum. Sind noch Nüsse, die kenne mer aa mal holen. Sicher net schlecht. Ich bin aber mega dumm, oder? Und ich denk mir schon die ganze Zeit, es kann doch net sein, dass mer da bloß einen anschließen kann, der is doch aa net langsamer als wie die anderen. Aber das is ja mega weit weg. Warum zeigt's mir das da so nah an? Oh, das is so ein Bärchen, das is mir aufgefallen. Is irgendwas Giftigs? Wahrscheinlich bloß so zeitweise giftiger, also ich weiß aa net. So, dann schauen mer mal. Froag mich, wie das laufen kann, wenn da kein Strom is. Dann können mer's net anschließen, weil sonst haben wir das Riesenproblem da. Müsst mer das irgendwo da abschließen. Dann können wir das von unten machen. Und dann haben wir da das Problem net. Ja, da kann man einfach Blütenblätter sammeln. Interessant. Interessant. Kann man da owwe, ohne dass man stirbt? Das is also eine Frage. Ich denke nicht. Das is unnötige Essensverschwendung dann. Das schaut so cool aus da mit dem Bogen. Da hinten is auch so ein komischer Bogen. Gehen wir mal wieder zu uns zurück. Vielleicht kann man inzwischen wieder Sachen dran. Jetzt hab ich was an. Ja, jetzt geht's wieder. Ich weiß auch nicht. Manchmal ist es schon komisch. Ist das absichtlich nicht? Da vorne auf alle Fälle noch Treppen herbauen, dass man da aufkommt ohne irgendein Problem. Und das und das können wir jetzt einfach verbinden normal. Ja? Ja. Ja. Jetzt müssen wir noch mal schauen, was wir für die Manufaktur brauchen, dass wir die verstärkten Platten automatisch machen können. Und die braucht man jetzt dann demnächst für die meisten Sachen. Du, du, du. So, Splitter. Hä? Warum geht denn das nicht? Hey, was ist denn da jetzt verkehrt? Ich check's nicht. Scroll up, scroll down. Geht einfach nicht. Aha, ich bin vielleicht auf. Aha, jetzt. Jetzt weiß ich, was das Problem war. Und ich kann's auch so auch nicht mittig setzen. Also was, was ich gar nicht haben kann. Setzen wir mal. Was grad, macht man so. Dann macht man so. Ja. Dann Schmelzofen. So. Da müssen wir jetzt wohl oder übel mal einen Cut machen. Müssen wir jetzt einen Splitter herbauen. Un zwar direkt da davor. Echt mega doof. Da. Kurz mal schauen, wie es ungefähr da verlauft. Dann vier. Okay. Is eh noch net mal angeschlossen da rum, von dem her. Also net mal an Strom angeschlossen, mein ich damit. Macht ma Draht draus. Macht ma aa Draht draus. Bauen ma da nur en Konstruktor her. Halt das. Da braucht ma en Kombinierer braucht ma da. Dann macht ma da das. Macht ma so. So. Dann macht ma da so. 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 So, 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 so. Logistik, Container. Wart mal. So, jetzt haben ma das. Heißt, da haben ma auf alle Fälle e zweite Linie schon mal. Dann können ma da e Doppellinie Draht einfach herbauen. Oder je nachdem, wie ma halt irgendwas anderes brauchen hätten. Dann macht ma Kabel, dann macht ma das, dann macht ma das. Also da braucht ma jetzt auf alle Fälle den zweiten Ding da. Da is der angeschlossen. Okay. Da is der. Und is da einer. Jetzt haben ma kei Kabel mehr. So, das is Strom alle. Jetzt geht uns gleich das nächste da aus. Wahrscheinlich. Jetzt wird's echt Zeit, dass ma Ah ja, da is noch das angeschlossen. Haben ma ja auch noch. Wieder ganz vergessen. Gut. Hä? Wahrscheinlich, weil ich Ding genommen hab. Deswegen hat's so da. Da braucht ma auf alle Fälle en Aufweg, da braucht ma Strom. Strom heißt, mir braucht ma jetzt unbedingt die zweite Biomasse-Ding, also müsst ma Biomasse holen. Das macht ma jetzt nur flotti und dann. Mann, Alter, dass ich so doof war und net gemerkt hab, dass mir zwei von denen da bauen können. Das is halt einfach mega dumm. Ah, na, da is der Strom aus. Hä? Kann da der Strom aus sei? Ei, ei, ei. Die zwo regen mich auch gscheit auf. Die laufen die ganze Zeit weiter. Aber die Großen, die brauchen so viel. Der is beim Holz wieder angekommen. Rezept. Holz. Gut. Ich hab keinen Strom mehr. Mit das. Da, da, da. Wenn die nicht so viel braten. Gut. Strom is wieder da. Deswegen gehen wir wieder um. Wenn man jetzt auch noch sagt, die Platten, also die Metallplatten, wo man, die reichen jetzt grad mal für ein einziges Ding. So, wo du sagst so, macht man jetzt ein Ding nur verstärkte Platten und das reicht einfach nur für das eine einzige Ding da. Ich müsst jetzt auch noch aufigehen und schauen, wie viel Omat noch drin is. Wir brauchen unbedingt die Treppen. Was kostet ein Aussichtsturm? Können wir da bis auf? Ich glaub schon. Und einen Beobachtungsturm da hinten bauen. Okay. 47. Geht schon hin. Machen wir da schnell ein paar selber. Gut. Haben wir genau gleich viel überall. Ui, ui, ui. Ja, nee, Problem is einfach, wenn ich da jetzt anschließ. Und jetzt das Laufen. Er macht natürlich auch mehr Strom als wie der andere. Dann fangt das da hinten alles an. Müssen wir schauen. Normalerweise sollte man jetzt 50 verbrauchen. Wenn wir jetzt das da hinten auch noch dazu schließen. Was kann ich das von da auch machen? Nee, da triff ich den Pixel wahrscheinlich nicht. Ja, dann lauft das da hinten auch noch gleich mit. Jetzt seh ich auf einmal Wasserfälle, was ist denn jetzt los? Genau. So. Muss der da anfangen zum Laufen? Jetzt haben wir 13 Megawatt noch zur Verfügung. Da bewegt sich auf alle Fälle irgendwas. Es muss dann bloß noch vierer kommen. Schaut so aus, als tät irgendwas kommen, aber seh ich noch nicht wirklich. Upsi. Huch. Da bewegt sich was wieder, aber wieso geht das da net runner? Ja doch, da kommt's jetzt. Ah, das macht's einfach so weit weg halt einfach net. Ah, okay. Jetzt kommt's. Jetzt kommt das Ganze da. Jetzt kommt das Ganze da, jetzt können wir da, genau. Jetzt können wir da e Linie anbauen. Da werden wir wahrscheinlich nochmal Strom brauchen. Aber jetzt braucht man erstmal Sprit für Holz, dass wir Holz ernten können, weil sonst geht uns das alles aus. Das ist ein bisschen Hauptproblem gerade eher. Also heißt, wir machen jetzt halt mal zwei Reihen. Scheiße, wir haben fast kein Carbon. Das ist genau das, warum ich Carbon machen muss. Und net Ding. Gut. Oh, jetzt muss ich das mal kurz klangen. Immer da zwei Schmelzen herbauen. Wenn man genau denkt, schon wieder. Können wir das zwar machen, aber das ist dann irgendwie so nah zusammen. Aus, hallo, danke. Dann schauen wir das noch kurz. Müssen wir nochmal, genau. 20 Platten und das machen wir dann nächstes Mal. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habedere.